So Zeug, gell, hat sie da vorgeblühtelt. Und so klauen sie es eben. Wenn ich hier reingehe, dann hoppst er da. Ich bin da aufgeschaukelt. Komm jetzt endlich, was machen wir jetzt? Alles ab und geht ab und geht ab. Und ich war so erschrocken. Ich bin da auf. Ich bin da auf. Aber war das okay? Fand ich voll? Ich bin da auf. Ich bin da auf. Ich bin da auf. Ja, so. Gut, okay. Aber viel, du.